Die Welt voller Freundschaft und magischer Abenteuer Aber, aber wo denn? Da gibt es nur eines zu deiner Rettung Spring mit dem Regenschirm in die Badewanne Und fang an hin und her zu schwimmen Los! Aber was ist mit dir? Du rette dich, ich werde ihn ablenken Du bist eine tolle Freundin Du bist reingefahren Sieh mich doch nicht so an, Spot Ist ja nur ein Witz Was Dottie gemacht hat, war gar nicht nett Sie ist ein Witzbold Das ist aber nicht lustig Und wir unternehmen nichts dagegen? Hahaha, und wenn wir ihr einen kleinen Streich spielen? Du wirst es nicht glauben Ah, sag mir jetzt nicht, ein riesiger Drache ist entkommen Im Ernst, es ist wahr Klar, und er kann auch fliegen Willst du es selbst sehen? Da ist ein kaputter Käfig Er ist entkommen Lass uns nachsehen Sieh nur, glaubst du mir jetzt? Oh, guck! Ah! Er wird uns auffressen Was machen wir nun? In die Badewanne Aber das war doch meine Idee Aber vielleicht funktioniert es doch Aua! Lauf! Hopp! Hahaha, hm? Hm? Hahaha, hm? Kuckuck! Ihr habt es mir heimgefallen, hm? Hahaha, sehr lustig Magic Magic Tears Oh, super! Super! Warte! Oh, der kann auch fliegen Die Welt voller Freundschaft und magischer Abenteuer Crybabys Flieg, Lisa, flieg! Ein für dich! Ah! Ich liebe deinen Schlafanzug Danke, er ist neu! Hahaha, wer will einen Ballon? Hahaha, ha ha ha! Oh, hey! Wollten wir heute nicht auf Schmetterlingsjagd gehen? Heute werden wir Ballons aufblasen Das macht super Spaß. Nimm einen, der zu deinem neuen Pyjama passt. Ah, du hast es bemerkt. Natürlich, Koni und Nala haben auch einen neuen Pyjama seit heute. Ist das nicht Lisa da oben? Was? Lisa, keine Bewegung. Ich hole dich da runter. Mach den Mund nicht auf, sonst schießt du ab. Hast du mich verstanden? Arme Lisa, wir müssen etwas tun. Ich hab's. Lisa, flattere mit den Pfoten. Als ob du herschwimmen wolltest. Zu uns. Oh nein, sie fliegt immer höher. Schnell hinterher. Was wäre, wir geben ihr etwas Schweres, damit sie runterkommt. Was meinst du? Lauf mir zu mir nach Hause. Das wiegt eine Tonne. Hier, nimm das. Es wird dich runterbringen. Hey, was machst du da? Aufhören. Wenn die Kiste auf sie fällt, wird sie zerquetscht. Ja, du hast recht. Halt, Lisa. Nein, halt. Ich werde Lisa für immer verlieren. Passt auf. Wir müssen etwas tun, sonst macht sie eine Bauchlandung. Hey, der Schmetterlingsnetz. Wir können sie doch da mit erwischen. Ja. Oh, hey. Geschafft. Ich liebe dich so sehr. Magic Tears. Toll. Wunderschön. Wie schön. Wie schön. Toll. Das ist ja toll. Juhu. Oh nein. Schon wieder. Juhu.